Dieser 26-jährige Mann hat sich anlässlich seines Nationalfeiertags etwas ganz besonderes ausgedacht. Der gelernte Feuerwehrmann liebte seine Motorräder und da ist es für ihn ein leichtes für sein Vaterland Schweden mal alle Register zu ziehen. Nur mit der Nationalflagge ausgestattet geht es auf die Straße, seine Kleidung scheint er dabei aber komplett vergessen zu haben. Auf dem Asphalt sieht er völlig blank, ein echter Hingucker für seine gesamte Nation. Untertitelung des ZDF für funk, 2017